Hey, hallo! Schön, dass du eingeschaltet hast. Herzlich willkommen auf meinem Kanal. Mein Name ist Ina und in diesem Video nähe ich ein süßes kleines Täschchen, das du als Handytasche oder auch Klatsch zum Umhängen benutzen kannst. Aus diesem einen großen Stoffstück und dem bisschen Zubehör, was du hier liegen siehst. Den Gurt nähe ich in diesem Video auch selbst. Und was du dafür brauchst, sage ich gleich im Anschluss. Jetzt wünsche ich erstmal viel Spaß beim Zuschauen. Die Maße beruhen auf dem Schnittmuster Pepita vom großen Portemonnaie. Wenn du das Schnittmuster hast, dann kannst du das natürlich als Vorlage benutzen. Ansonsten, ohne Schnittmuster sind das die Maße für die einzelnen Stoffstücke. Diese beiden Stoffe werden nach Maß zugeschnitten. Der grüne Stoffstreifen für die D-Ringe und das gestreifte ist gleich für das Gurtband. Als Zubehör, das siehst du hier aufgeführt, nur die Druckknöpfe habe ich vergessen dazu zu legen. Los geht's! Die Rückseite habe ich mit einem dünnen Vlies bebügelt. Das ist 2 cm schmaler, das heißt rechts und links bleiben die 1 cm Nahtzugabe frei. Das ist auch schon ausgekühlt und deshalb kann ich jetzt hier schon mal die Markierung machen. Einmal bei 18 cm und einmal bei 38 und das auf beiden Seiten. An diesen Stellen schneide ich ein paar Millimeter in den Stoff. Für das Band mit den D-Ringen mache ich jetzt noch die Markierung ca. 1 cm oberhalb der Markierung Label auf dem Schnittmuster bzw. 48 cm von unten ausgemessen und das auch wieder auf beiden Seiten. Als nächstes hier an dem Stück Stoff die langen Kanten 1 cm links auf links aufeinander bügeln und dann die langen Kanten so links auf links zusammenlegen und bügeln. Mit ein paar Klammern fixieren. Und genauso wird das jetzt bei dem Gurtband gemacht. Einen Zentimeter die Kanten links auf links bügeln und dann zusammenklappen und das auf der gesamten Länge. Dann wird die offene Kante knappkantig zusammengenäht und auf der anderen Seite wird auch knappkantig abgesteppt. Zum Höhenausgleich lege ich mir wieder was hinten unter und dann nähe ich den Gurt zusammen, wie gesagt, und die andere Seite so eine Ziernaht. Das kurze Stück, die Halter von den D-Ringen, halbiere ich jetzt einmal und schneide das durch und dann schiebe ich das durch die D-Ringe und klammer das schon mal zusammen. Dort sind die Markierungen für die D-Ringe und das grüne Band lege ich nun mit der linken Seite an diese Markierung ran. Die D-Ringe zeigen zum Stoff und das natürlich auf beiden Seiten und dann wird das dort schon mal fixiert und der Stoff steht ca. 1 cm über. Die Nahtzugabe ist hier 0,5 cm und so werden die D-Ringe schon mal auf dem Stoff fixiert. Dann brauchen wir hier die Markierung, wo wir ein bisschen in den Stoff geschnitten haben. An der mittleren Markierung legen wir den Stoff rechts auf rechts und drücken das hier mal so an der Kante glatt. Und dann die zweite Markierung wird unten auf den Rand gelegt. Genau die Schnitte kommen unten auf den Rand. Das wird wieder flach gedrückt und dann kommt hier die offene Kante nach unten, bündig auf den Rand und dann kommt noch das lange Stück von oben an die Kante nach unten, den Knick, den Stoffbruch flach drücken und mit ein paar Klammern rechts und links fixieren und an den beiden Seiten wird der Stoff nun zusammengenäht.
Beginne hier am besten an der dünnen Seite, wo nur die beiden Stofflagen aufeinander liegen, und nähe nach unten, wo sich die vielen Stofflagen treffen. Wenn es an die Halter von den D-Ringen geht, hat man wieder so einen Anstieg, deshalb lege ich hier etwas Gurtband hinten unter den Nähfuß, damit das gut darüber läuft, und unten sehr gut verriegeln, ein ganzes Stück hin und her nähen. Diese Stelle hier nähe ich jetzt einfach doppelt, weil die Tasche nicht von rechts abgesteppt wird, und so hat man die größere Sicherheit, dass das Gurtband auch hält. Das gleiche jetzt auf der anderen Seite. Nun die Nahtzugaben und das überstehende Gurtband auf ca. 0,5 cm zurückschneiden. Jetzt ist soweit alles vorbereitet, nun geht's ans Wenden. Jetzt suchst du dir hier bei den Öffnungen die Stelle, wo du die Stoffe sehen kannst. Und dann schiebst du das Ganze so nach außen und formst es aus. Ich nehme dafür ein Hilfsmittel, hier so ein kleines Essstäbchen, und versuche die Ecken vorsichtig nach außen zu drücken. An dieser Stelle bügele ich das Ganze schon mal. Jetzt wird ein weiteres Mal gewendet, und zwar drückst du den Taschenbeutel noch einmal so nach außen und schiebst alles an die richtige Stelle, formst das Ganze aus, dass es schön eckig ist, und bügelst mit schön viel Dampf. Dann legst du die Klappe schon mal so auf die Tasche und bügelst das Ganze wie immer mit schön viel Dampf, und damit es auch in Form bleibt, soll es auch so auskühlen, und dafür lege ich hier was Gewicht drauf, und während es auskühlt, mache ich schon mal den Gurt mit der Leiterschnalle. Dafür nehme ich das eine Ende und lege das um den mittleren Steg der Leiterschnalle. Klappe das offene Ende so nach innen und das Ganze dann auf den Gurt klammern. Mit einem Rechteck wird das nun aufeinander genäht. Dann nimmst du den ersten Karabiner und schiebst das offene Ende da durch, dann durch die Leiterschnalle und dann durch den zweiten Karabiner. Dann wird das offene Ende wieder ein bisschen umgeklappt, so 1 bis 2 cm auf den Gurt geklammert und genauso festgenäht wie eben. Jetzt ist das Gurtband fertig. Die Tasche ist ausgekühlt, dann kann es da weitergehen. Dort fehlen nur noch die Druckknöpfe. Und dafür markiere ich jetzt 1 cm von der Kante entfernt und circa 4 bis 5 cm vom äußeren Rand entfernt 2 Punkte, stanze diese aus, und durch die entstandenen Löcher markiere ich auf der Tasche die Punkte für die Gegenstücke vom Druckknopf.
Das war's, das Täschchen ist fertig. Das ist halt Pepita in der Basisversion. Du kannst natürlich alle Extras, wie zum Beispiel halt hier das Reißverschlussfach auf der Rückseite, genauso hier auch mitnähen. Die Videoanleitung dazu packe ich hier oben rechts direkt in dieses Video. Kannst du einfach draufklicken, kommst direkt zu der Videoanleitung und den Link findest du auch in der Infobox. Ich mag es einfach sehr, das Handy auch mal vertikal zu tragen, nicht nur wie in der Handytasche Juno senkrecht. Es ist wirklich ein süßes kleines Täschchen und gerade hier in diesen Color-Blocking-Farben finde ich es gerade richtig schön sommerlich. Ich hoffe, mein Video hat dir gefallen. Ich freue mich natürlich sehr, wenn du mir einen Daumen hoch da lässt und abonniere doch gerne den Kanal, wenn du mich unterstützen möchtest. Vielen Dank fürs Zuschauen und bis dann!